Highballs für den Sommer? Na klar doch, ich zeig euch heute 5 schnell gemachte Drinks mit 5 verschiedenen Spirituosen und 5 verschiedenen Fillern. Hallo und willkommen bei den kultivierten Tresenwesen. Schön, dass ihr da seid. Ich bin Florian und auf die Frage nach dem Unterschied zwischen Highballs und Longdrinks, falls es überhaupt einen gibt, gehen wir heute nicht ein. Wenn ihr darüber mehr wissen wollt, dann schaut euch gerne mein Video zu Mrs. Hendricks Lemonade an. Sobald das online ist, verlinke ich euch das hier oben. Da gehe ich genau auf diesen vermeintlichen Unterschied ein. Ja, Highballs sind eine einfache Mischung aus Spirituose, Soda bzw. Limonade und hier und da noch ergänzt um Liköre oder Frucht. Oft nicht ganz so stark wie andere Cocktails und mit mehr Flüssigkeit auf Eis serviert, sind sie das perfekte, unkomplizierte Begleitgetränk am Grill oder bei einer netten Unterhaltung im Garten. Ich habe für euch heute 5 einfache, aber abwechslungsreiche Drinks vorbereitet, die alle eine andere Spirituose und einen anderen Filler verwenden. Wir brauchen heute einen roten Wermut, ich habe den von Grape Diggers hier. Wir brauchen einen Blanco Tequila, ich habe den von Tupanito, einen kubanischen Rum, Havana Club 3 drängt sich da quasi auf. Wir brauchen einen Bourbon, ich habe den eher süßlichen, sehr angenehmen, von mir sehr gemochten Maker's Mark da. Und wir brauchen einen Gin, ich habe jetzt einen Old Tom Gin, aber ein klassischer London Dry Gin tut's da auch. Ja, dazu brauchen wir unsere Sodas bzw. Limonaden. Ich habe hier einen Tonic Water, eine Grapefruit-Limonade, eine Cola, ein Ginger Ale und ja, klassisches Sodawasser, seht ihr nachher noch im Detail. Dazu brauchen wir Limetten und Zitronensaft, eine Salzlösung, ihr könnt auch einfach ja, eine Prise Salz nachher verwenden, optional noch Cocktailbitters. Und wir werden etwas Obst für die Garnitur brauchen, das versteckt sich im Moment da hinten. Wie immer findet ihr alle von mir heute verwendeten Zutaten, Werkzeug und Glasware im jetzt hier oben verlinkten Tresenwesen Homebar Shop beziehungsweise unter dem Video. Ja, und wir beginnen mit einem ganz leichten und erfrischenden Vertreter, nämlich mit dem Wermut Tonic. Alle Drinks, die wir heute machen, werden im Glas zubereitet. Wir haben hier so Collins beziehungsweise eben Highball Gläser. Die Gläser sollten nicht zu groß sein, damit das Mischungsverhältnis hinterher stimmt. Und in diesem Fall benutzen wir solche schönen Eisbälle. Und die gebe ich jetzt hier mal ins Glas. Und dann brauchen wir 5 Zentiliter von unserem roten Wermut. Zwei Dashes von den Orangenbitters. Das Ganze gießen wir auf mit ca. 8 cl Tonic Water. Und als Garnitur eine schöne Orangenzeste. Und dann habe ich für euch den Wermut Tonic. Ist ein toller, leichter Drink, schmeckt auch als Portwein-Tonic mit weißem oder rotem Portwein sehr gut. Und wenn man es doch noch ein bisschen kräftiger mag, dann kann man auch einfach noch einen Schuss Gin oder Bourbon zugeben. Weiter geht's mit der Paloma, Mexikos beliebtestem Longdrink. Hierfür nehmen wir normale Eiswürfel. Dazu 6 cl Tequila. Zwei cl Limettensaft. Eine Prise grobes Meersalz oder 2 Spritzer Salzlösung. Aufgefüllt wird das Ganze mit unserer Grapefruit-Limonade. Und die Garnitur ist ein Limettenrad und hier ist die Paloma. Super erfrischender Drink, erdige Noten, frische Aromen, das Salz intensiviert den Geschmack nochmal. Ja, gehört im Sommer zu meinen absoluten Favoriten.
Ja, und jetzt kommen wir zum großen Klassiker, dem vielleicht bekanntesten Longdrink oder Highball, den es gibt, nämlich den Cuba Libre. Für den benutzen wir solche Eiszylinder. Und dann 5 cl Rum. 2 cl Limettensaft. Und dann 8 bis 10 cl Cola. Die Garnitur ist ein einfacher Limettenschnitz. Und hier ist der klassische Cuba Libre. Ja, herb, erfrischend, einfach eine Legende. Der geht immer, finde ich. Ja, ebenfalls immer geht, vor allem wenn man Bourbon-Liebhaber ist, so wie ich, ein Horse's Neck. Für den nehmen wir wieder klassische Ice Cubes. Fünf cl von unserem Bourbon. Drei Dashes Orangenbitters und dann 10 bis 12 Centiliter Ginger Ale. Die Garnitur ist klassisch eine lang abgezogene Zitronenzeste. Bei der man den Hals ein wenig übers Glas hängen lässt, denn das ist der Horse's Neck. Ja, bei mir ist der ganz vorne dabei. Ich liebe die Geschmackskombination aus Ginger Ale und Bourbon und das noch kombiniert mit der Frische der Zitronenzeste. Ist einfach toll. Ja, zum Abschluss gibt's jetzt noch einen klassischen Gin Drink und zwar den Tom Collins. Für den habe ich hier so einen schönen Collins Bier Ice Stick. Und dann brauchen wir 5 cl Gin. Hier ein Old Tom, aber ein London Dry geht auch. 2 cl Zitronensaft. 1 cl Zuckersirup. Und wir gießen das Ganze mit 8 bis 10 cl Sodawasser auf. Als Garnitur haben wir eine Cocktailkirsche auf einer Zitronenscheibe. Und das ist der Tom Collins. Der frischste und vor allem am wenigsten süße Vertreter in unserem Line-Up. Heute und sicher eher was für den geübten Genießer, aber auf jeden Fall auch ein echter Klassiker. Ja, das war's für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Dann lasst gerne ein Like da. Und wenn ihr in Zukunft kein Video mehr verpassen wollt, dann abonniert doch den Kanal und aktiviert die Glocke. Es sind nur wenige Klicks für euch. Es kostet nichts und es hilft dem Kanal. Und ich sag danke dafür. Ja, ich schaue jetzt mal, ob die Nachbarn Lust auf Drinks haben, denn alle 5 schaffe ich sicher nicht alleine. Ihr könnt mich gerne in den Kommentaren wissen lassen, was euer liebster Long Drink Highball ist. Zu allen heute vorgestellten Drinks findet ihr Detailvideos im Beschreibungstext beziehungsweise einfach über die Kanalsuche. Wenn ihr Lust habt, dann schaut doch auch mal nach unserer Kanalmitgliedschaft, die findet ihr unter dem Video, oder nach unserem Instagram-Channel, den gibt's jetzt noch hier oben. Im Abspann verlinke ich euch noch meine Highball Long Drink Playlist. Ich bedanke mich sehr fürs Zusehen heute. Ich freue mich aufs nächste Mal. Macht's gut, bis dann. Cheers.